Um ein Feld zu kopieren, klicken Sie das gewünschte Feld einfach an, wählen aus dem Menü Bearbeiten, Kopieren und dann Bearbeiten, Einfügen. Sie erhalten eine Kopie und können diese an die gewünschte Stelle im Formular verschieben. Alternativ, wenn Sie die entsprechende Werkzeugleiste eingeblendet haben, können Sie auch hier die Symbole verwenden oder über die bekannten Windows-Shortcuts STRG-C zum Kopieren, STRG-V zum Einfügen.